Moin Leute, was geht? Heute machen wir mit Damon hier ein Bau-Battle. Wer baut das schönere Haus, oder? Oder das bessere Haus. Wir fangen jetzt an, oder Damon? Let's go. Let's go. Ah! Ich fang jetzt an. Ich fang an. Und wollen wir Sommerhaus machen? Oder was wollen wir? Ich mach mit so einem Pool. Um... Ich fang mal an. Also ich bin da oben, dero choose. Praktisch mal an hier so´n Pool zu bauen. Richtig geil. Dertych Pool aus dieser Pool. Ich mach so´n WordPress mit so Magma! Geil. Gibt´s Magma? Gibt´s Magma? Gibt´s Magma eigentlich, Dämmel? Gibt´s kein Magma? Äh, seh... Ich tinc... von c... So, am Ende ist er haftbar Koordinnetzen? Hier ist man mal. Ach so, ja. Auf der ersten Seite, ne? Ja, da ist er. Ja. Ich bin los. Ich habe ein bisschen Wasser. Da, wo mein Kack ist. Wo bin ich? Digga, wo gibt es dich? Digga, was glaube ich? Du musst dort hinten vielleicht. Water. Drauf. Ich fang jetzt an, mein Haus erstmal zu bauen. Quarzblock. Quarren. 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 Es ist ein friitag, friitag, friitag Digga, hör doch mal auf so scheiße zu machen, lass doch jetzt richtig hier am Baum Digga, wie platziert er das? Du bist so ein dummer Cock Cock Leute, wie findet ihr das Ding? Wie findet ihr das denn mit dem Stein? Ah, wieso sind eigentlich bei Flachland immer so viel Slimes? Das verstehe ich auch nicht Warum? Ja, ich verstehe es nicht, da sind wirklich halt immer so ultra viel Slime Guck mal hier, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5 Pimmelmann Guck mal, guck mal, was du willst, was ich gebaut hab Nice car Oh, my arm Nice car Weißt du was überhaupt was Orange heißt? Was? Weißt du was überhaupt was Orange heißt? Digga, bau doch ein vernünftiges Haus Ich mach jetzt mal die Vorlage Ich hab dazu gesagt, dass jetzt mega ich gemacht was Was? Pound Flavor Pound Flavor Pound Flavor Maden running Mados Der co mehr der Kopie die Erinnerung an die Angelegenheit wenn es sich um einen Schlauch in der in die Garten zum Beispiel aber der Parallel also wenn die Schilder der Anfänger auch schon mal Copyright Musik angewiesen wurde es auch nicht gewohnt was auch schon mal ein Video Copyright angemacht und damit ein wenigstens hier ist bekannt weil schon auf dem ein Dach das war so ein Video gemacht dieses Video soll Copyright gesperrt werden wurde das eigentlich gesperrt aber du kannst dafür gestartet werden das ist aber nicht schön so eine Sperrgung weil du dann mein YouTube Kanal war ja Monkeys are rubbish Monkeys are rubbish Monkeys are rubbish in der Babysch Was is rubbish Wie findest du mein Haarhofs bisher? Es ist perfekt in Englisch und dann sollen die in den Kommentaren abstimmen welches am besten ist Ja In der Körner man hat das Fälle in der Pink na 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 Lade Ja ich bin 64 Ja ich bin 64 Nee ich hab heute geboten was weil ich 64 69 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 70 70 70 80 70 70 70 70 70 71 70 71 die sind schon so weit. Was wollt ihr kleinen Lappen? Was wollt ihr Schi-Schnigg? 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 Ich reich so rein, man kann nicht scheißen sein. Ihr seid's. So wie toll, hörst du nicht schreißen die rein. Und dann schreiß ich zu einer rein. Ihr seid komplett scheißen. Niemand ist besser am Bauen. Ihr seid beide scheißen. Und ich schreib Ben so rein in den Chat. So, ah! Hast du eigentlich bei dir das Live-Street? Auf Youtube? Ja, das war letztendlich mal, wo wir bei dir waren oder so. Mit Twitch-Live-Street? Ja. Kann ich das machen, aber wenn ich das Video mache, kann ich das nicht machen. Ja. Ich lach um mein Haus noch so im Wasser herum. Na, das ist geil. Wie geil wie mein Fotzer. Digga, wir können uns echt nicht zügeln mit den Wörtern. Wir labern nur Scheiße, oder? Und dann wollen wir bald mal wieder eine Überlebensfolge drehen. Keine Ahnung. Oha, das sieht voll nice aus mein Haus. Wir wollen eine Überlebensfolge drehen. Wir wollen die aufheben. Wir wollen die aufheben. Wir wollen die aufheben. Ich denke. Man bleibt an dir. Wir besser als die. Du kannst dir aber auch nicht zwiebeln mit dem. Eeee. Eeeee. Wenn da jetzt dein Opa kommt, ich sage zu dir, Penis kommt. Ja, exakt. Du gläder, Basta! Pinn, Gott, ich klippe. Ich habe es direkt zu nö. Sie sind, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin, ich bin. Ja, Mama, wo ist das? Wo ist das? Wow, wie ist das? Wie ist das? Stopp! Zaboni... Warme! Warme! Ich habe mich nicht mehr. Zaboni, two, one, after all. Zaboni, two, one, after all. Ich will mich für mich. Ich will mich für mich. Zaboni, two, one, after all. Was ist das Problem? Ha, you're closed. Ah, wie ist das? Wie ist das? Laughing in a fly. Flavor in your face. Peppel. Aaah! Haben Sie die Murpiąse? Regel flavour. Haben Sie die Murpiąse? Murp's Justen. Murp's. Murp's, Murp's. Murp's hat. Murp's hat. My mom's dicing in your face. My mom's f*** you in your face. My mom is hanging and cheating bonds. My mom has cheated. My mom has cheating and banned a credit card. My mom's bank card is shagged. My mom is my father. Mom's boring to me. Mom wurzt and wurzt my father. My mother is f***ing. Handpillers. My mom's not a moron. He had been making the copyrights. And we got one flavor. I'll make our own flavor. Nothing with the birds. Of course, Robba. Of course, Robba. T-O-D, of course, Robba. Zabonitulin! After all! After all! I'm a redundant after all! I'm a redundant after all! Zabonitulin after all! Zabonitulin monkey-roll! I want to play for me! My momma's back, of course! I want to play for me! I'm a korma! Masane kare! Gliari grande! Slava, Jura! Where are you from? You're from? It's good. It's good. It's good! I want to play for you! I want to play for you! Bliari deri Bubba. I want to play for you! Meine Mutter trifft aus schwarz und rot. Meine Oma ist fett wie eine Fotz. Meine Oma ist groß wie ein Schoß. Meine Mutter frisst nur Robben. Meine Mutter frisst nur Robben. Verpasst dich ohne! A panel in your pebble in the trouble in the camel. Aua! Guck mal wie mein an. Gar nicht schlecht. Steck das Bett. Aber ich geb euch einen guten Rat, wenn ihr nicht für Endrollen werdet. Das sieht voll gut aus. Oh Bärne in your Bärne. Bärne so gut! Murat! Mein Name ist Murat! Ich wollte eigentlich nur selbst noch bekommen. Und du? Damon? Machst du denn das hier? Du? Nein! Ich bin so klein, deine Fotz. Pratinas! Pratunas! Hat Handverbot gemacht? Magst du euch Handverbot? Damon? Ah! Was war das denn dran? Ehhh! Schmaarweilig! Wann und back to you! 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 dass man schlafen ich bin mein vater weg Guck jetzt, ich werde ihn jetzt, guck mal, da ist das Bann drauf, ich werde ihn jetzt wegfangen. Geil. Applaus, Applaus. Bam. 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 Digga, was habe ich mit dem Baum da gemacht? Ich finde eigentlich cool mein Haus. Geil. Freut mich zuhören. Ich glaube, ich bin. Die Spender. Spend Maduro. Spend Money in Forza. Spend Maduro in Forza. Spend Money in Forza. Spend Money in Forza. Spend Money in Forza. Spend Dad in Forza. Spend Maduro in Forza. Spend Maduro in Forza. Ich liest noch ins Kopf. Ich habe gedacht, es kommt. Ich bin jetzt nicht so weit weg. Du sollst ihn wegfallen sonst Bann ich dich jetzt! Weggebern! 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 Schneid nicht so, du fette Sache! Big Mac von Montana, Bleck weg! Big Mac von Montana! Nein! Ah, die Olican! Oh! I'm original, I have to look! Komm mal! Pick auf! Sag mal, Aktien und Deutsche Volk! Stick auf Maul! Stick auf Korb! Stick auf Korb! Applaus, Applaus! Für alle Mütter! Die Mütter sind ein Lauch! Ich probier's mal an! Junge! Mach's nicht so, du fetter Sache! Wollen wir mal zusammen Tutorial mal eine Runde spielen dann? Ja, das ist los! Da hab ich Bock drauf! Ja, machen wir ja! Können wir doch mal eine überlebende Welt eigentlich spielen, oder? Ich hab einfach noch nicht geschenkt! Ja, du hast es einfach nicht geschenkt! Ich bin Theo und kein Mütter! Ich bin Theo-Magenis! Ich bin Theo-Magenis! Ich bin Theo-Magenis! Vaddan bringt so viel Bier! Vaddan bringt so viel Bier, der Vaddan, alter! Vaddan Gärten, alter! Putz, die Scheiße, alter! Applaus, Applaus! Boah, mein Eingang, Digger! Oh non, das ist schön, colour! Wir freuen uns mit Bayern! Nein,する Easy! ④ AL ANTER YouTuber Al Наity! Hocaça! Ich hab ein bisschen rad! Hat die Mutter ab und gewtown! Was hab ich denn gerade aus dem Ballか? Ja, du hast da einen richtigen Übergang! Aja, eigentlich können wir die Welt immer weiter spielen. weil das kann ja so ein Dorf werden. Ja. Ey lass mal so ne richtige Wille abmachen. Geil. Ich mach jetzt hier noch so ein Übergang hin. Ich brauch das besser. Ich brauch das müssen. Hier, das kenne ich leider auch. Applaus, Applaus. Für die decken Frauen. Ihr seid alle lauf. Ihr lasst mal die Welt und mal weiter bauen, wenn ihr hier bist. Was sagst du dazu? Aber lass mal nochmal richtig neiglich gebaut. Das könnten wir hier noch bauen in der Welt. so können wir doch noch bauern die qualität jetzt nicht so heftig auf deinem Fernseher hat die Welt noch nicht ich hab hier gar nicht warum irgendwie aber der fände aber auch billiger glaube ich diesen übergang meine mutter weg hat er zu filmen war sie zu gehen st der bürger nur so viel smart ist gegriffen nun war es nicht so gut er ist die stimmten was für die stimmten er hat die kacke da man hat doch mal den übergang an ich habe mir noch mein Haus kaputt, dann kriegst du einen auf der Fresse. Digga, wehe! Hör auf! Hier, komm! Fress! Fress! Digga, bau doch lieber mal was Sinnvolles! Opa-Querbel! Bild ist auch! Sollen wir jetzt ein Ding bauen? Tutorial? So Leute, das ist wie gesagt unsere Welt jetzt hier. Ich mache jetzt auch erstmal Schluss.